Hallo miteinander, da ist Exodus 19. Ich begrüße euch zum Let's Play Together SwissSMP.ch. Heute dabei ist wieder der Icesider und der Hallo. Love. Sali zusammen. Ja, wir haben uns männliche Eisenstiefel gemacht. Das ist das Wichtigste am Anfang. Wissen wir alle. Nein. Was haben wir vor? Wir wollen Nahrung natürlich für uns können versorgen und so. Ja, machen wir da irgendwas. Oh. Zombie. Der ist verdammt langsam. Da meine ich das nur. Weiß nicht. So, jetzt ist die Frage, wo wollen wir es machen? Unterirdisch, oder? Hat jemand etwas gesagt? Ja, unterirdisch. Ich brauche noch rasch eine Schaufel. Und wir können ja auch das Pistensystem unterirdisch machen. Ja, Logo. Ja, mit Pistons. Haben die schon Redstone irgendwo? Ich glaube, wir haben recht viel gefunden, ja. Wir haben sie in der Geheimkiste versteckt. Wo wollt ihr? Wollt ihr unterhalb von der Mine oder wollen wir da vorne ein neues Loch buddeln? Oh. Wir können ein neues Loch buddeln. Ich mach mal Schaufeln, hä? Ich glaub's noch keine. Ah, ich habe eine. Also komm. Und ich mach mal Pistons. Ah, ich buddle da mal ein Loch. Können ich geh mal ein bisschen Holz holen, haben wir gar nichts mehr. Nicht? Ah, ich kann noch. Ich kann es rausgenommen. Ja, Ah ja, es klar. hat, glaube, recht viel noch gehabt. Es hat sicher 36 rohe Blöcke gehabt. Ja, die habe ich genommen. Gut. Ah ja. Haben wir auch langsam genug Holz. Ja, und sonst eben Holz ist ja nie ein Problem. Oder ja, gerade mal so einen kleinen Wald abpflanzen. Also. Wasser geht 5 breit, gell? Meinte ich. Ja, könnte noch System. Und 8 weit, glaubst du? Weiß ich nicht. Brauchst du einen Kessel? Sowas. Ich bin noch nicht so weit, du. Ja, ich kann verstehen. So, Piston craften. Eins, Schaufeln. Ah, danke. So. Hast du noch Schaufeln? Also ich meine eine Schaufel. Brauchst du eine? Ja, ich habe drei gemacht, also für alle. Ah, gut, ja. Kannst du mit Pickel rasch da das Zeug wegnehmen? Ja. Ich habe gerade keine mitgenommen. Ah, Schaufel habe ich gehabt, danke. Ah ja. Also auch bis oh, da hinten oh, oder Skelett ist so? reingekommen, Skelett ist reingekommen. Oh. Auch da hinten weg. Ja, mach mal noch eine Reihe mehr, komm. Wie viel sind es jetzt? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wollen wir eine Weizenfarm oder Melone? Na, Melone haben wir ja noch keine gefunden. Also Weizen. Ich habe Melone dabei. Ja, das wenn wir nicht Jetzt sagt's noch. cheaten. Ah, schau, die Franzosen sind am Reden. Schon bei mir, ja, ich habe abgestellt auch. Donner. Ich finde Donner so geil. Boom. So wie es blitzt und alles, ey, ist so schön. Richtig Sommergewitter. Ja. Und So, jetzt da die Schicht da weg, oder was? Ja, jetzt bin ich eben. Au, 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 Achtung, au, au. Zombie hinter dir. Ey, mühsame Gesichter hier. Ja, bei Regen könnte ich halt nicht verschwinden. Bist du DP? Hä? Ja, ich. Ja, nicht. Kommt eh nicht drauf an. So, wenn wir jetzt da eins Ich glaube, raufgehen, den Boden müssen wir doch aus Dirt machen, oder? Das auf jeden Fall. Aber entweder gehen wir jetzt da eins rauf oder da noch eins runter, dass das Wasser wieder weiterfliessen kann. Ich hol mir eine Spitzhacke, man, das geht nicht, wenn du alles allein musst machen. Ja. Ja, Schau mal, gut. ob es eine Eisenspitzhacke hat da. Ja. Oder man hat ein bisschen Stone aufgebraucht. Eins, du stehst auf der Werkbank. Ich kann nichts machen. Ja, warte, ich kann. So, Oh, hast du noch rasch zwei Eisen? Warte. Oh nein, doch nicht. Da. Ah, ich kann es nicht jetzt. Danke. Jetzt ist irgendwo ein Creeper explodiert. Schon, nicht bei mir in der Nähe, ich habe nichts gehört. Gar nichts. So, regenerieren. Also, was meinst du? Eins runter oder eins hoch? Machen wir eins runter, dass wir ein bisschen Platz haben da. Also gerade zwei runter. Ah, gerade zwei runter. Ja, wir müssen nachher noch eine Schicht Erde drüber legen. Ich könnte jetzt eins runter und dann einfach die Erde schon drauf tun. Aber Ach so. Ja gut, komm. Egal. ja. Hauptsache, das Wasser fließt. Genau. Ja, mit deinen Stiefeln siehst du schon männlich aus. Kohle! Eisen. Eisen! Alles Mögliche. Ich knübel es mal raus. Ah, und ich habe mein Dings immer noch nicht können craften. Dein Dings. Eimer. Nein, der Kolben. Also, wie heisst's? Piston. Genau. Ja, Ah, Was ja. kostet denn alles dafür? Brauchst du denn alles für den Pisten? Ich kann alles. Ah, okay. So. Aha, dort hättest du nur eins müssen wegnehmen. Aha, oh, sorry. Ja, du, Also bis egal. wohin? Bis zu den Fackeln. Also, ich weiss Also. jetzt nicht genau, ob wir noch eins mehr müssen oder weniger, das müssen wir dann halt austesten. Hat jemand Samen? Noch nicht, nein. Hat sie die Kiste keine? Ich glaube, ich kann mal ein bisschen Samen suchen. Ja, ich kann sonst so eine Hacke da. Ho! Your Ja. mom! Der Ito ist so cool. Er sagt immer, wenn er eine Ho braucht, your mom. Ich kenne den eben gar nicht. Sehr nur- empfehlenswert. Also nur durch dich und dort. Aber ich habe nicht mal kurz reingeschaut. Aber Er ist halt ein Englisch sprechend, aber der kann Minecraft wie kein anderer. Eins war Zeit. Da unten. Hm? Nicht. Okay, ich kann jetzt mal sehen. So. Mega schnell mit unseren Stiefeln da. Ja, gell. Das sind Turbo-Stiefel. 1, 2, 3, Wie bei Pokémon. 6 Turbo-Treter, ja. Ja. Schau, es hat auch noch zwei Damen. So. Da vorne. Yeah, danke. Noch zwei hinterher sind es 2 mal 8. Dann mal schauen, ob das so klappt. Da, der hat jetzt auch einen, oder? Ja, Der ja. Müllmann. Und da, probier mal Aber- da gerade den Eimer reinleeren, dann können wir gerade zuschauen. Oben oder unten? Unten. Egal. Gut. In dem Fall fließt es doch nur Nicht mehr bis da hinten. 5. Ah nein, so ist gut. Schau. Ja, perfekt, dann können wir da Wenn das wir es Zeug nicht nochmal. aufsammeln. Wenn wir so versuchen, irgendwie anders machen, dass das Zeug eigentlich reintreibt, also in die Mitte nicht, statt gegen raus. Ja, dann müssen wir einfach an beiden Aussenseiten ein Ding her tun, oder? Würde ich sagen. Das Wasser. Ich mache dann da, dass man es automatisch einsammeln kann mit so Schildern, damit es nicht da abfließt und dann weiter runterfließt. Also so, ja, 10. Ja, probier mal, dass wir da. Ah, hinter, Creeper, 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 Creeper. What the hell? Der Creeper. So Ja, ein okay. Söndli. Ah, er schaut Jetzt eh nicht auf kommt er. mich. Gut. Erste Gunpowder. Dann tun wir da mal so dirten. Ein bisschen dirty, ja. Ich will auch, ich will auch. Oh, Hoppla. zu viele Fail. Köche verderben den Brei. Ich hole rasch einen zweiten Kessel. Chef hast du. Oh nein, da hast du doch die Kohle gar nicht rausgenommen. Hä? Ich weiss nicht, Kohle ignoriere ich in letzter Zeit einfach so. Nein. Nein, Leute wollen keine Kiste sehen. Ich habe sie nicht Wir tun sie zugemacht. neu platzieren. Wir tun sie neu platzieren. So ein Hoshi. Ist nicht so schlimm. Nein, nein. Ja, und wenn auch, man kann sie ja überprüfen, weißt, wer jetzt da ist klauen und. Genau. Der kommt direkt Bann über, ohne Verwarnung, nichts. Hat das Let's Play gestört. Ja, nicht nur das Let's Play, der ganze Server. Ja. Aha, schon angesagt, egal. Wo ist der zweite Kessel, bei wem? Ich habe Ja, gerade da, fest. warte, ich gebe ihm gerade. Ich Oder würde, ich rasch, fülle es ein. Ich würde jetzt das gerne rasch probieren, ob man das könnte in die Mitte dirigieren, wenn wir links und rechts eins machen. Es sollte zwar theoretisch gehen, so wenn ich das Wasser kenne. Kennst du es persönlich? Aha. Ja, voll, schau. Zack, alles in die Mitte. Perfekt. Dann können wir da eigentlich noch. Aber da nicht, schau. Ich hänge an da. Doch, Hängst aber du? das meiste geht schon. Da können wir da so Dings, nachher kommt alles da hin. Nein, so geht's nicht mehr. Ja, es geht nicht ganz. So geht's wieder. Wir können ja dann da unten so wie einen Abfluss machen irgendwie. Ah ja. Irgendwie. Wir können auch mit Pistons machen, dass, wenn etwas dort drauf geht, dass die Pistons uns das alles aufbringen. Hä? Ah, jetzt hast du noch ein bisschen. Hast du gesehen? Jetzt ist alles in die Dings über. In die Decke. Ah, Hui. ja, voll easy, so ist auch gut. Sieht auch geil aus. So, wäre eigentlich auch noch. Ja. Ah, jetzt hast du noch ein bisschen Samen. Ich habe nur noch vier. Ja, ich mach dir mehr. Du mehr Samen machen dir. Oh, so. Da. Also, ich mache mir Essen. Hast du mir rasch den zweiten Kessel, dann kann ich das Wasser wieder wegnehmen. Ja, ich bin da oben. Au, voll auf den Kopf! Hast du eine Bühle? Mhm. Ah, da hat man gerade noch ein bisschen Bone irgendwo. Ja, gerade, ich gebe dir gerade. Ah, warte, da hat so vier, warte mal an. So. Wasser? Ui, jetzt einen riesen Lag gehabt. Ja, zwar, ich bräuchte doch noch Bone mehr. Merci. Ja. Wo haben wir den Schalter machen? Auch unten, wenn wir ihn innen durchziehen. Also wir könnten den bis ins Haus hinten verlegen. Ja, braucht mega. Ah ja. Könnte man eigentlich. Ah, ich mache jetzt mal da hinten so einen Redstone-Gang. Nein, scheiße. So. Wo sind wir denn da? Also, schau, jetzt haben wir acht zusammen. Ja, Bone Meal ist so praktisch für das. Hat jemand gerade noch Harken? Also zum Nope. mal die Felder bedingseln. Ja, da, ich gebe dir Steine. Ah, sorry. Ja, das ist dafür. Hä? Ja, geht mega tiefiges. Oh nein, Wasser. Ich glaube, ich mache da auch noch eine kleine Wasserspur, dass die Felder nicht mehr austrocknen. So. Und den Schalter machen wir. Nein! Wasser! Ah, ja. Scheiße, alle Dinge sind weg. Hä? Oder haben wir es noch nicht angesagt? Ah doch, phew, Glück gehabt. Nein, wir haben schon angesagt, jetzt sind sie weg. Ah nein, das wohnen sie, ah, sorry. Blöd, hey. So. Muss mal den Seich stilllegen da. So, jetzt bräuchte ich noch einen Eimer. Ja, kann. Wo bist du? Unten. Da unten bei der Weizen. Da bist du. Ja. Ja, genau, dort habe ich es wieder durchmachen. Sorry. Bin am Stilllegen gewesen. Ah. Jetzt mal. Jetzt brauchen wir noch einen Repeater. Mhm. Wahrscheinlich mehrere. Die Ja, andere Seite vier. auch noch. Was machen wir schnell? Wo ist der Eingang nicht? Und einen Schalter noch. Und dann habe ich gedacht, man kann den da einfach anstellen. Ja, genau. Ah, dort unten? Gut. Ja, geht Ja, am besten. perfekt. Dann können wir auch ein bisschen Material sparen. So. Ist das okay so? Was? Ich habe jetzt auch da einen durch mal eben zwei, also eine Wasserleitung gemacht. Ja. Das Wenn es fällt mir funktioniert, ist okay. Sollte, ja. Sage ich dann gerade die Meinung. Ja. Logisch. Genau. Das ist gar nicht dort echt das Wasser rein. Hä? So. Ah, nein, ich funke da nicht rein. Weiß nicht, wie du machen. Ah ja, so, tipptopp. Oh, da unten. Wie funktioniert das eigentlich? Weiss das jemand genau, wenn da ein Wasser nebendran ist? Wie viele Felder tut es feucht behalten? Das weiss ich aber auch nicht. Drei oder Zwei. zwei? Also, bei den NPC-Dörfern sind es immer zwei. Ja, eben, also es gibt verschiedene Varianten, sag ich mal so. Es gibt solche, die zu wenig, also zwei, und es gibt solche, die es viel machen. Also. Ah, Moment, ganz geschwind. So, wir sind wieder da. Excuse, ich bin gerade gestört worden. Du hast gar nicht auf Stumm gestellt. Nein, ich weiss, aber ich habe rasch die Aha. Aufnahme beendet. Aha, Das langt. Ah, warte, geh weg, sonst hau dich. Da können wir noch eins ab. sorry. Du musst dich nicht entschuldigen. Haben wir hinten das Wasser und so? Hm? Das Wasser müssen wir hinten noch tun. Ja, ich kann da nicht mehr. Okay, dann machen wir noch Repeater und dann verlinken wir uns. Hey. Disconnected from your channel. Oh, tschüss, da ist jemand raus. Ist der Lava wahrscheinlich, oder? Ja, kommt gerade wieder. Ja. Au. Hallo? User Hoi. joined your channel. Sorry, Ah. bin ich mal. Voll easy. Ah. Achtung, ich probiere dich zu schützen, bist gerade tot. Nein, das war noch nicht gerade. Wo ist der reingekommen, sag mal? Da hinten? Kennt ihr einen Sonux dem Server? Nope. Der hat mich gefragt nach dem Passwort. Nach dem was? Nach dem Nach dem Passwort. Okay, Also hat mich stimmt, angestupst, keine Ahnung. So, also ich tue mal da hinten Wasser rein. Ich glaube, das sollte richtig sein. Hast du mir den anderen Kessel rasch oder tust du selber rasch rein hinter den Pissen? Ich glaube, der will das Passwort vom Dings. Vom TS, aber. Ich dann nicht. Kein. Ja, Mann. So. 1, 2, 3. Will jemand noch ein paar Brot? Nein, aber den Kessel gern. Oh, warte, ich nehme das Wasser nochmal weg, das kannst du testen. Komm ich da hinterher? Ja, voll. Das schreckt mich. Ist weg? Ah, ja, ist weg. Okay, Repeater noch einmal. Ah, da. Und wenn wir dann gesehen haben, wie es funktioniert, können wir eigentlich auch gerade den Part beenden. Wir sind jetzt dann bei etwa 20 Minuten. Schon. Ja, Ah, ja. das geht schnell. Und ich habe leider vergessen, dass ich es so will machen mit Zusammenschneiden. Also egal, dann machen wir es anders mal. Aber schaut mal meine schönen Cobblestones an. Hey, da kann der Zibi nichts mehr sagen. Echt nicht. Hey, meine Cobblestones. Ich hätte so Lust, dir jetzt den Kessel mit Wasser runterzuleeren. Ah ja, perfekt. Ah, jetzt geht nur einer. At the moment. Ja, es geht, funktioniert nur einer. Ja, ich weiß. Ich komme gerade schnell hinterher und tue den Repeater jetzt. Oh, Ach da ist so. ein Skeleton drin. Wo? Wo? Bei der Leitung. Oh mein Gott. Hure sicher. Und, geht's? Ja, nein, es ist wieder der eine oben, aber der andere nicht mehr. Es ist wahrscheinlich irgendetwas mit einer Fackel anders. Schätze ich einmal. Mach nochmal. Da ist der Ah, wow. Fehler. Da kommt das Dings nicht über. Da muss man noch eins runtergehen. Ah, So. Nein, ist immer. Ja, nein, ich bin am Flicken, das ist noch nicht perfekt. Ah, okay. Moment. Ja, dann. So. Aber eins, jetzt hast du, glaube ich, gerade das Wasser abgestellt, oder? Ja, wie soll ich es denn machen? Keine Ahnung. So soll es gehen. Nicht? Was haben wir für Probleme? Ah, komm. Wir fixen das aufs nächste Mal, sage ich. Ist Ja. jetzt angestellt? Wenn A die Piston eingezogen ist, ja. Jetzt ist gut, jetzt ist gut. Geht's jetzt? Yep. Jetzt ist gut. Jo. Ja, dann ist gut. Dann kippe ich das Wasser rein und verabschiede mich. Wir verabschieden uns. Bis zum nächsten Mal. Ciao. Ciao zusammen. Peace. Skeleton. Ah, Skelett! Epic Fight. At the end.